Ja, so, mein Kumpel, was denkst du von mir? Vermasseln. Ich bin doch ein Bayer. Ich vermassel nix. Höchstens mach ich es schlimmer. Ja, der Ray, da schreibt er schon wieder. Alonso. Ja, gut. Xavi Alonso. Mal schauen, ob ich den Typen find. Und dieser Ray wollt, dass ich einen Teddy ausschalt. Werd man diesen Teddybären finden? Ja, sag mal, hat man eine Pirouette dran. Das gehört zum guten Ton in Liberty City. Taxi, geh weg. Es geht wahrscheinlich mal wieder durch die ganze Stadt, oder? Und wenn ich das richtig mitgekriegt hab, dann wohnt er in einem Sozialbau. Da hab ich auch mal gewohnt. Jetzt nimmer. Vorsicht, Freunde. Jetzt hab ich ordentlich Speed drauf. Oh Gott, er biegt ab. Dieser Wahnsinnige. Wow, schön. Ja gut. Das war zu schön gewesen. Ich leb noch, aber mein Auto nimmer. Das heißt, ich nemm den da. Er braucht den nimmer. So, mein Beiß mit dir, außer mit dir. Ja, schau mal diesen Terroristen noch. Was ist das schon, aha? Bist du Arier, oder wie? Moment, Arier. Dieses Nazischwein. Warte, noch einer. Oh. Erschossen und überfahren. Ja, da sind wir schon. Ja, pass mir auf. Ich soll Ausschau halten nach einem Alonso. Finde Alonso mit Hilfe der SMS. Was mit der SMS? Moment. Weiß-blau, schön. Weiß-blau gekleidet. So, mein Kollege, machst du mich da, oder wie? Nicht, gell? So, man, die sind alle so gut über den Winter gekommen. Schau dir noch. Hey, sag mal, da vorne steht er. Doktor Alonso. You know what apartment Teddy Benavides is in? No sé, I don't know no Teddys. You sure about that? You want the last thing to come out of your mouth to be a lie? Einschüchtern. Shit, man. He's up on the top floor, apartment 151K. You have to walk the last few floors. Elevator don't go up there. They're fixing it up. Ja gut. Apartment 151. Wahrscheinlich ganz oben. Oh Gott, ich dreh durch. Ja, was hängt denn da alles umeinander schön? Lauter Drogensüchtige und Abgefuckte. Schau den noch. Ein Hartz-IV-Empfänger. Mit dem Lift kommen wir bis in den 20. Stock. Weiter nicht, oder was? Der Fahrstuhl des Grauens. Wo ist der? Wie schaut denn du aus? Lift, bitte kommen. Und da ist er. Yo, Yo, T-Dog, someone's coming up. Don't know how, but he knows where your apartment is. There's the fucking pendejo. Das hab ich mir denken können. Alonso, diese falsche Sau. Ja, Kruzifix, ich bin gleich tot. Killing me will only get you killed, man. Ich hätt mir eine Weste besorgen sollen. Verstehe. Die Schweine sind überall. Du Hund, du. Außer mit dir. What is it? Ow, my fucking leg! Bin der Gerichtsvollzieher. Wird mal aufgeräumt da. Oh, this is too easy, man. Rip the fucking guard down! Fucking leg, man! Ich befürchte, das werde ich nicht überleben, wenn's so weitergeht. I don't wanna fucking die! Was sagst du? Tut dir was weh, oder was? Come on! Du Pfeife. Jetzt schwören können, dass ihm irgendwas weh da hat. Ich muss auf, oder? So, meine Freunde, habt ihr sein Medikit? Klopf, klopf, ich bin's. Na gut. Die lassen auch nicht jeden Deppen einer. Be scared! Keine Sau da, ha? Doch. Da ist einer. Kumpel, reiß dich zusammen. Der knallt sich selber ab. Oh Gott, meine Energie. Ich bin gleich im Arsch, gell? So, mein, zuckst du noch? Nicht, gell? Scheintot. You gonna make it, man. No te preocupes. Verstehe. You're mine. Ein Medikit. Ja gut. Der hat sich doch liegen lassen. Ja, so, ist der von mir. Den hab ich nicht auf dem Gewissen. Nicht, dass die mir alles verrechnen. Ich tät mal sagen, mit der Kalaschnikow bin ich besser dran. Und ich umso schlechter. Oh man, my leg! Ja, sorry, Kumpel. Zur falschen Zeit am falschen Ort. Told myself I wouldn't get back in the... Fuck off! Was will der? Komm schon her. Das war jemand vom Turnverein. Oh Gott, der läuft aus. Pfui Deiwel. Schau her mal, der Lummel. Einmal in die Pfoten bitte. Und? So mal. Right there! Hang on, okay? So mal. Es schaut auf jeden Fall nicht gemütlich aus. Motherfuckers! Ja, Freunde. Heute bin ich nicht zum Scherzen aufgelegt. I see you on the... Ich glaub, der versteht auch keinen Witz mehr. Weiter, Kumpel, springen. Ach so. One more! Der war ein bisschen schlauer. Ich hätt eigentlich gern eine Weste. Muss ich zugeben. Zumindest gibt's ein Medikit. Teddy. Ah, da vorne. Teddybär 14. Wer stört? Ja, Kumpel, ich hab di gerochen. Ich dät mal sagen, is die Lage e bissel sicher. Fürs Erste. Durchsuche das Apartment. Er muss irgendwo sein. Wave to the crowd, motherfucker. Ja, so mal. Mach mal die Tür auf. Wart, du Teddy, net, gell? Be afraid, friend. Jetzt alle Schiss da, jeder. Dieser Möchtegern-Gangster. First kill of the day. Ja, gut. Screw you! Ab sofort kein Gangster mehr. Ja, wie schaut's denn bei denen aus? Is das eine typische Gangsterwohnung, oder wie? Das is ja zum Schamme. Wow, schön. Ein Gangster-Scheißhaus. Wo is der Brunzen der Schüssen? Pfui Deiwel. Schnell raus da. Wow, schön. Die Küche is relativ sauber. Ja, Freunde. Kein Teddy da. Fuck! Too slow, mama. Der klassische Anfängerfehler, gell? Wo möcht ich? Aufs Dach möcht ich auf. Spontane Lust auf ein Dach. Kollege, du springst nimmer. Oh, Scheiße. Teddy meint eine Weste. Wer schießt da? Hoppala. Ich dät mal sagen, der hat den Mund ein bissel zu voll genommen. Bist du Teddy? Net, gell? Der da drüben. Onkel Teddybär, ich komm jetzt. Und zieht dir das Fell über die Ohren. Ja, da is er. Das is der Teddy. You owe Ray Boccino a lot of money. You should have paid. Those putos too old. They're finished, fool. The city don't belong to them no more. I wouldn't pay them shit. Fuck you! Ja, sag mal. Das is ein Benehmen, ha? Das heißt? Guten Flug. Ich mag wetten, der hat die Schallmauer durchbrochen. Weil er gleich brennt hat. Wo is denn dieser Alonso? Ted is dead. What you talking about? Ted, who's he? Sorry to hear about your loss. I'll be in touch, Nicky. Ja gut, Ted is dead. Und Alonso is fort, gell? Die feige Sau. Ja, ich weiß nicht mehr, ob das ein Problem oder was? Jetzt Terroristen. Abmarsch. Kumpel, geh heim. Is gesünder. Jetzt tät ich mal sagen, jetzt hol ich mir eine Weste. Weil ich grad dran denk.